Deine ernsten Engel einen stell am Rand der Sehnsucht hin Und befiehl ihm, dass er meinen Schwestern sagt, Ihr werdet weinen, denn es sind die Rosenreinen Allen Prüfungen und Peinen wie ein Spiel von Anbeginn. Weil sie überwunden wähnen, was die Kindheit kindisch litt, Gehen sie lächelnd zwischen Zähnen Und sie tragen keine Tränen in die neuen Leiden mit.